Eh klar, jetzt kannst du mal da ist. Ist ja wurscht. Wenn ich's frisst, braucht ihr auch nix saufen. Ich bin heute nicht dazugekommen. Alles kann ich auch nicht machen. Eh klar, dass du nicht alles machen kannst. Du bist ja gestresst. Du bist ja schade, dass du jetzt zu den Schrocknummi kommst. Du bist ja schade, dass dem kleinen Prinz nichts angeht. Weil der Herr von Renne, der muss ja gleich zwei, weil er wird zur Bettina oben. Bremst du dich ein, Edmund? Das Kind hat niemandem was getan, und am allerwenigsten dir. Der Bub hat ja alles. Wenn der Bier wohl hat, verstehst du, jetzt ist er eine kleine E-Trainer-Schirm. Guck noch einmal, einmal hast du, ich teppert das Bier nicht. Und schon magst du ein Theater. Mit Bier ist nicht teppert. Nein, aber grauslich. Was? Ja, das ist das Arzt. Nein, nein, ich muss nur ein Theater auf. Aber es geht mich auf dem Kopf. Fertig? Vielen Dank.